sagen Faski und ich, hallo, willkommen zur zweiten Runde von Golf It. It Golf. Aha, nein. Warte, It Golf. It Golf. Hä? Grüezi Golf? Miteinander. Hä? Ich golf dir die Fresse. Das sage ich dir jetzt schon mal. Beim letzten Mal haben wir ja unentschieden gespielt. Ja, und das muss ich jetzt ändern. Auf Ja, Graveland. Ich, du, also du, hä? Ich mach das. Okay, wir nehmen jetzt anlässlich zum Halloween den Graveyard. Geben Sie ein. Was? Ich soll mal meinen Namen aufgeben? Geben deinen Namen auf. Meinen Namen? Okay. Was heißt denn jetzt? Halten Sie die Escape-Taste gedrückt, um die Remote-Sitzung zu steuern. Braucht doch keine Remote. In der Zeit, wo er da irgendeinen Namen wieder sich überlegen lässt, sage ich jetzt mal, wir spielen hier Play Together über Steam. Wir teilen eine Maus. Hui! Ja, I'm dead. Ja, okay, dann starten wir. Wieder mit Kollision, Ah, okay. Okay, Paul startet als Toter. Okay, wie wäre es denn halt damit, was könnte man sonst noch nehmen? Hättest du eine Idee? Oder? Dragon Lord. Ah nein, das darfst du Ach, nicht. Nein, nee. Auf das sicher nicht, du, äh? Dann nehme ich doch lieber wieder so wie vorher. Das war, glaube ich, keine gute Idee. Ja, Pauli, tönt doch. Also, ganz okay. Zeitlimit erhöhen wir Kurz. wieder auf, Ja, wir haben 20, aber das ist, glaube ich, einfach wirklich Runde Zeit, also das ist ja dann egal. Aber wir haben ja keinen Stress. Ja. Ja, wir haben 30 absolut Schläge Stress. willst du? Du willst 30 Schläge? Komm da hin, ich gebe dir 30 Schläge. 100 Ich gebe Schläge? 100. Komm du mal mit deinen 30, ich gebe dir 100. 7 und danach wird's aufhören. Ja, es Nee, gibt machen dann wir einfach, 30. ja. Also es ist ja nicht, also es ist ja pro Runde, gell? Ja, oder wollen wir es einfach auf 12 festsetzen? Und wieder? dann, ja, 12 und dann ist die 13. ist dann Strophe Beschlag, glaub. Nee, wenn man 12 Schläge gebraucht hat, dann hört es wahrscheinlich auf. Ja. Aber weiß nicht, ob es als Strophe dann noch zählt. Ich glaube Tickrate, nicht. Also maximal 12 Schläge und danach ist Schluss. Tickrate habe ich gerade keinen Plan, was es genau soll sein. Und das können wir, glaub ich, lassen. Okay. So, willst du doch nochmal etwas anderes, oder was? Cooler als Cooler als cool. Ich hatte Ah, es kennst du sicher gedacht. nicht, Ja. Was? Was? Kennst du die Serie nicht wahrscheinlich, hä? Ah. Bin nicht so alt wie du. Ja, ich dich auch. Ich hätte jetzt gemeint, du machst cooler als Fatzki. Ja. Das heißt ja absolut cooler als Fatzki. Oh, da ist nicht so viel Zeichen für eine Wende. Auch nicht, okay. So, wollen wir eigentlich mal starten oder bleibt das bei dem? Nein, okay, wir bleiben jetzt beim Paui. Okay. Okay, starten wir mal. Du hast, glaube ich, das erste, du bist als erstes dran. Ach du Heilige, mit Gebeile. Wir haben übrigens auch die Kugel angepasst, seht ihr? Ja. Ein bisschen Halloween. Einfach nur geradeaus. Ja. Ins dunkle Loch. Einfach aufpassen, da hinten hat es einen Abgrund. Nein. Nein. Ja. Nein. Schade. Ah, doch kein Oh. Abgrund. Habe ich alles falsch gesehen? Aber ich glaube, schlecht manövriert. Na Muss doch, ich noch habe mal- leider kein, Ah doch, du Ich hast hab auch. ich habe leider keine grüne Haut, ich habe eben rosa. Oh. Wow. Ah, was war das denn? Wow. Ins Minus hast du geschossen. Also wieder auf Ne, Null. machen wir wieder machen wir einen Neustart. Ja, du ich auch. Also das erste Loch, machen wir einen Neustart, gehen wir mal kurz raus. Ja. Machen wir. Wieso? Blöder Kabel hängt wieder einmal hier vom. Wie kommt man raus? Du kannst nur Wir können neu aufgeben. Starten. Nein, wir können neu starten. Z, Z, Z. Z, Z, Z. Ich darf ja nicht sagen, oder? Mhm. Trotzdem. Also, bleibt das gleich. Also ich finde, dass das ist ein Aufgeben gewesen. Also eine Runde habe ich jetzt schon mal gewonnen. Ja. Möchte gerne. Siehst du, danke, dass wir es neu haben können. Ja. Ah, das heißt, es wieder hängen. Wieso, hier ist eigentlich gar kein Licht? Kannst du L drücken, da? Brauchst du Nein, ich meine, es ist da am Ziel. Wieso? Die blöde Maus! Also sagen wir nochmal das mit dem I-Lade. Ah, ja. Was? Ah, du bist ja im Spiel, hä? Gut, hallo. Ja, also eben, wir haben jetzt spielen hier Golf It mit Play Together und jetzt spielst du da mit dem, haben wir einfach eine Maus da, das da, und mit Magie kann ich sie auch bewegen. Warte mal. Mit Magie kannst du auch bewegen. Beweg dich, Maus. Beweg dich, Maus. Ach nein, okay, meine Magie ist jetzt ein bisschen schwach. Ah, jetzt, sie funktioniert, hat einfach ein bisschen Verzögerung. Meine Magie. Ja, hat sie. Nein, wir spielen eben, wir teilen uns eben die Maus hier, Leute. Das heißt also, wenn wir jetzt gegeneinander antreten, müssen wir jeweils Einzelspiel, hast du gesagt, oder? Ja. Grave. Und anlässlich zu Halloween nehmen wir auch den Graveyard. Ah, okay. Das heißt also, wir können jetzt als Teil eben die Maus teilen. Eben, jetzt steuere ich die Maus. Wahrscheinlich sieht es ja nicht. Ich habe gerade bei OBS Studios so eingestellt, dass man die Maus ja nicht sieht. Okay. Wie können eigentlich hier eingeladen werden? Genug. 9. 10. Madonna mia. Wie kann man die wieder rausschmeißen? Mit dem, ja. Also. Mit Ich kann nicht rausschmeißen. Rausschmeißen solltest du dich doch auskennen. Ja, aber ich wollte dich gerade rausschmeißen, du. Und jedenfalls, wir stehen ja auf Revanche. Wir wollen jetzt endlich verhindern, die letzte Unentschieden ja verhindern. Wir wollen herausfinden, wer ist so der eigentlich Minigolf-Meister ist auf dem PC. Also Zeitlimit. Ja. Immer auf 12. Das ist ja einfach eine Runde Zeitlimit. Und einmal steht zur Auswahl Faski und nicht Faski hier. Kollision machen wir wieder rein. Ja. Weißt du, ist das zu verwirrend für die Leute hier draußen? Ist es für euch zu verwirrend? Nein, ich find's ganz richtig so. Okay, wie geht's denn mit... Du kannst auch nicht die Mama nennen. Wie ist mit Xaf? Ich bin Xaf, du bist Faski. Ja. Viel Spaß. Okay, wie ist dann? Nein, Sven ist schon ein anderer. Ich bin Ole, du bist Sven. Ja, kennst du nicht Feuerstein? Kenn Die Familie schon, Feuerstein, ich weiß nicht wo er mehr. einmal die Band dabei hatte. Da war ja doch der eine so düdelig, der Sven, der hat immer das nachgeplappert, was der andere vorhin gesagt hat. Okay. Hm? So, weißt du jetzt bald vielleicht den Namen oder? Musst nicht die ganze Speisekarte jetzt da aufschreiben. Baseballs! Hä? Lord Helmchen, kennst du noch? Nein. Hast du nie Spaceballs gesehen? Nein, ja doch. Lord nein, Helmchen doch. war doch der Darth Vader Verschnitt. Okay. Okay, gut, dann bleiben wir jetzt wieder beim alten klassischen Namen. Ah, Aha. ist also so ein klassischer Typ, hä? Ball haben wir, glaub, hat es, glaube, gespeichert vorher, letztes Mal. Also wollen wir anfangen? Ja. Soll ich anfangen? Ja. Du hast aber Ah, angefangen. Was? Wieso Du bin ich bist jetzt als Erstes? Erst. Okay. Dann viel Spaß beim Versagen. Danke, das Kompliment kann ich zu dir zurückgeben. Ja. Ah, Mist. Spieler. Sorry, sorry. Okay, jetzt habe ich die Maus losgelassen. Spiele 12. Okay, ich glaube, wir haben da irgendeinen Fehler drin. Okay, gehen wir besser raus, hä? Was meinst du? Ja, vielleicht. Ich glaube, ich habe so viele Spieler draufgelassen, dass es jetzt gar nicht mehr nachgekommen ist, das Spiel. Fängt ja schon gut an, nicht wahr, Faski? Ja, vor allem mit der. Was heißt das, vor allem mit mir? Heißt das, vor allem mit mir? Warte. So, darf man jetzt normal einfach? Zeitlimit noch setzen? Ja. 12 Minuten. Da können wir zwischendurch mal quatschen, eine Tasse Tee trinken. Ja. Oder das Faski könnte euch wieder was vorfurzen. Kollision bitte noch. Ah, Kollision. Also ja, vielleicht schon. Beenden. Genau. Beenden. So, Okay, jetzt fangst du an. Okay, dass es hier kein Durcheinander mehr gibt. Oh, zu fest. Ja, das wird jetzt nur. Noch Bleibt nicht das jetzt fest? stehen oder wie, oder was? Oh. Ja, super. Ja, was Oh, soll ich ja, sagen? schöne Guard, schöne Guard. Ja, Du stehst direkt vor mir. Ich Wie habe soll eine ich jetzt da Guard. vorbeischlagen können, ohne dass es jetzt hier weitergeht? Ja, ich wollte nicht sagen, dass der Erste einen Vorteil hat, aber Jetzt muss ich ja schauen, wie ich da durchkomme. Ja, du kannst auch mich führen. Na, okay, ich bleibe jetzt hier stehen. Hier bin ich. Gut. Aber nicht die Hacke bei, aber ihr könnt ein bisschen Blut dranlegen. Ja, die wartet bei dir, ist dann schon noch Blut dran bekommen. Ah! Ja, Genau, der das eine letzte. Beil hat dir rübergekickt, sonst wäre es drin gewesen. Kommen wir ja bei dir jetzt, oder? Jetzt. Ja. Perfekt. Ein Paar. Wir sind ein Paar. Ah, nein. Was, wir sind ein Paar? Ah. So, wieder schnell die Map anschauen. Ja, kurz mal die Map anschauen. Okay, da geht es jetzt hier um die Kante. Das wird jetzt richtig schlecht. Aber was ist da beim Tor? Ah, das ist kein Tor, das ist einfach ein Sarg. Okay, da haben wir jetzt ein Problem. Wir müssen da durch. Entschuldigung. Wieso, Faski? Hast du dein Gesicht gezeigt, dass die Leute erschrocken sind? Nein. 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 Oh. Nein. Schwein gehabt. Aber Abgehakt. jetzt muss ich das. Jetzt bin ich dran. Oh, guck mal, ein Geist. Und Hast du die vielleicht Ghostbusters Fledermaus. gerufen? Nein, ich habe sie noch nicht called. Ja. Noch nicht. Ah, ein bisschen besser, aber trotzdem, wie kann das eigentlich nicht so richtig ab die Kante raus? Oh, Ja, eben. Jetzt hast du das Problem, jetzt ist es noch da hoch. Oh. Ja. Die besten zwei Minigolf-Spieler haben wir hier eingeladen bei diesem Match. Das ist Ja, der einmal eine mit bin ich und der Bowie. andere bin ich. Nein, Fasi ist eigentlich der bessere von uns beiden. Aber Nicht besonders wirklich. Doch, doch. Nein, nein. Also, Ah, zumindest bin ich oben geblieben. Ich habe es auch schon mal gespielt damals, was relativ neu war. Es gab Beta-mäßig, glaube ich sogar. Nein, nein, nein. Sitz! Sitz! Ah. Platz. Oh, aber was blöder Winkel, glaube für mich. Ja. Jetzt, falls ich den, Warte mal kurz, ich muss kurz mal schauen. Aha. Wir gehen nochmal raus. Okay, nochmal F. Nochmal V. Mit F, genau. Nein, F ist aufgegeben quasi für die Runde, also so etwas. Ja, Mist. Also man hätte ja auch irgendwie an die Kante besser abprallen müssen. Ja, schau mal, was ich da für eine blöde Ecke habe. Ja, Ich muss versuch fast. das zweite Loch, aber wenn du da drin steckst, Ah, okay. Ja, auch nicht schlecht. Hatschu! Ah, wieder zu kräftig. Ja, Hulk. Ist gut. Na, fast zu sacht. Auch ein paar. Aber beide gleich viel. Okay. So, wieder schnell anschauen da. Hä? Ah, einfach Ah, wir nur müssen durchs da Tor. durch. Und dann durchs Karussell. Ach du meine Güte, schau dir das mal an. Das dreht sich hier auch noch. Also so. Ja, du musst da irgendwie so rein. Ist einfach fast Wir sind gar ein bisschen nicht. zu weit rechts. So. Ja, es Ja, ist ja bald. Es ist Halloween, Leute. Wir nehmen es auf Halloween auf. Ja. Kann ich Ah. durch das Tor, aber. Ja, ist das jetzt meine Kugel? Ja. Brauchst du Licht? Oder was schon ohne? Das Problem ist ja jetzt, wo ist deine? Oh. Wie willst du jetzt? Ich spiele einfach durch die Kiste durch. Und zwar Billard. Oder ich mache jetzt einfach. Dann bist du jetzt wieder einfach rechts. Der da. Ah, Okay, dann habe ich jetzt absolut nicht verdient. Ich sehe gar nichts. Hey, wie hoch? Leertaste. Oh, nur runter. Loch 10? Ah, da bin ich. Ach du meine Güte, ich muss einen ganz schwachen Schlag spielen, Ja, dass damit du, ich rauskomme. dass du nie weißt, bei welchem Loch du bist, das kennt man doch von dir sicher. Ja, also, das kennst du sicher nicht, Faski. Ich mach mal jetzt so. Doch nicht so stark. Eieieiei. Sonst kannst du sagen, sonst können wir auch wieder von vorne anfangen. Ja, du mich auch. Oh, ach so macht man das. Muss ja fast zuerst. Ja. Okay, aber jetzt kommst du da rein. Also ein bisschen mehr nach links. Gut, da geht's jetzt rein. Yay. Bravo! Ja. Oh nee, habe ich jetzt noch Schräglage. Nein, nein, Ah. nein, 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 nein. Pech. Ich sehe nichts. Ah. Geschafft. Doch noch. Ja. Aber jetzt habe ich, glaube ich, Jetzt bist recht du den noch dran. Rückstand. Ah ja, natürlich. Jetzt habe ich aber guten Rückstand, glaube ich. Antworte Ja, aber beim geradeaus. späteren Level holst du sie ja auf. Bei Ja. schwierigen Levels warst du besser beim letzten Mal. Hä? Ah, aber wieder durch das Sarg. Ja, oder du kannst so kräftig schlagen, dass es da drüber fliegt. Ja, eigentlich ist Wahrscheinlichkeit- schon, aber zuerst, Aber ich du glaube musst nicht, dass genau man das noch. riskieren soll. Oh. Hadouken! Natürlich. Ja, okay, für den Anfang. Ja, okay. Oi, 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 oi. Ja, aber außenrum ist auch nicht viel einfacher. Ja, okay, gute Abprallst vielleicht. Hallo. Aber ein paar Millimeter weiter. Ah, ist die Ah, Kante genau noch. Das könnte klappen. Vielleicht noch ein bisschen rechts. Ah, nein. Ja toll, stehst du direkt vor mein Loch. Und danach kommt ja das Ganze hier. Knapp. Und jetzt können wir nicht mal geradeaus schießen. Echt? Ja, stimmt, hä? Da ist noch etwas. Ja, da hat irgendein Pfosten, hat ein Pfosten hingestellt. Warst du das? Mag sein. Ha! Mach Ah. das mal nach. Kann ich nicht. Da bin ich aber nicht so gut. Verdammt nochmal. Mausrad kannst du auch noch zoomen oder weiter weg. Oh, ui. Ah! Vorbei! Aber wenigstens kannst du jetzt den Grabstein lesen. Was stand denn drauf? Die Name. Mein Name stand da drauf. Oh, wie nett. Okay, Ganz dann geht's freundlich. nur. Oh. Also nur aber. Wie heißt immer das Spiel? Da man mit der Kugel reinschmeißen muss und das dann hin und her. Kamera bitte. Kamera bitte, hallo. Ich weiß doch nicht, was jetzt los ist. Das muss wirklich. Hä, Ich bin glaube, deine ich Kugel hat es nicht geschafft, die ist runtergeplumpst. Sie ist jetzt wieder da. Ja. Aber ich hatte jetzt gern gesehen, wo die an. Hä, was ist mit der Kamera jetzt los? Meine geht auch vorbei. Was Ich glaube, das ist, glaub, das, weiß nicht, ob das der Sinn ist von dem Level hier. Was habe ich jetzt geklickt? Jetzt habe ich. Ups. H. Oh. Und V, wenn du V drückst, geht's auch nicht. Nein. Hä? Ah, jetzt Trotzdem bin ich ist die wenigstens. Kamera wieder los. Also ich verstehe das Spiel auch nicht ganz so gar. Ich roll noch! Roll! Ja. Vorbei. Nein. Also von aber ich bin unten. Glaub. Hä? Hä? Warte, ich schau mal, wo du herkommst. Haha! Jetzt bin ich runtergefallen. Aber wieso? Oh. Ah, nein. Ne, ja, bisschen mehr. Ja, kann gut. Trotzdem, ich würde einfach gerne mal sehen, wo ich lande. Warte, ich schaue mal. Machen wir halt eine andere Kameraperspektive. Verfolgekamera. Oh. Ah, ich bin drauf, ich bin drauf. Und er jetzt dich rausschmeißen. Da fällst du aber auch runter. Double Bogey, aber eben, ey, wie soll man das denn sehen, wenn da die Kamera sich nicht bewegt? Ja, ich weiß jetzt nicht. Irgendwo kann man sich, glaube ich, wieder. Ach du meine Güte, schau dir das mal an. Aha. Ja, ich könnte aber, wenn es gut schießt, ist, Ja, aber in die Mitte Hole-in-One geht ja schaffen. nicht. Ja, aber so dicht. Schau, ich zeig dir, wie man jetzt Hole-in-One macht bei dieser Bahn. So, aber stärker. Also, Ja, sowas schaffe ich doch gar nicht. zur Info, wenn du mich jetzt reinwirfst, hatte ich Hole-in-One. Das zählt bei mir dann nur so, so meint die, wäre die Regel. Also Habe du ich jetzt darfst, einen Rechtsklick gemacht? Nicht, dass ich jetzt aber irgendwie was mache. Nein, die Schläge hast du noch nicht ausgewählt. Ja, das ist aber auch nicht ganz so gut. Auch nicht so gut. Ah, so. Nein. Ah, das geht auch nicht so. Gleich wie ich, einfach stärker. No. Jetzt. Jetzt. Oh. Ach komm jetzt. Ja, das ist bei mir vorhin auch passiert. Wirklich eklig. Ein Birdie! Und ein Paar. So, dann wieder. Ah, das hat doch die Hexe hier im Besen dagelassen. Ach du. Was ist jetzt eigentlich hier die Schwierigkeit? Zentrifug. Gut auf Ah, das. sind das alles Löcher dort? Wahrscheinlich gut auf die Plattform zu kommen. Oh. Ja, pass auf die Löcher ui, auf. Ui. Oh. Ja, du schaffst natürlich. Natürlich. Ein Hole in One. Na, schön für dich. Tönt eigentlich einfach. Aber ich glaube, mit den Löchern. Ah. Sei das Glück mit dir? Nein, nicht einmal. Ah. Boah, das ist mega eklig. Oh, ja. Ja. Aber nur, wenn es jetzt kein Loch kommt. Ja. Hui. Okay, wenigstens das rein. So, was haben wir Ach du da? meine Güte, was ist denn jetzt hier? Eigentlich auch wieder nur geradeaus. Kein Hindernis. Also ja. Ja, so zwei Hindernisse, zwei Hügel. Ja, einfach nicht zu stark und nicht zu. Aber was soll das hier Lasch. eigentlich ein bisschen gruselig das Ganze darstellen? Ich finde, Hui. Oh. Flieg, du Ah. Guard! Oh. Ui. Ja! Ist es denn nicht gewesen? Rausgesprungen! Hast du gesehen? Ja, ich glaube wirklich. Klippt das an, warte mal. Das ist so unfair. Das war wirklich Hole in One, aber anders. Ja, er war drin, aber eben, er ist wieder rausgeplumpst. Loch 9. Aha. Die Särge. Oh, Achtung, pass auf am Schluss. Sonst landet es wieder am Start. Ja, Siehst ja, du das? voll, ja. Aber trotzdem, ich frage mich konkret, was hier eigentlich auch so gruselig sein soll. Ja. Also bei mir die Facecam Also hier, zum guck mal. Beispiel. Guck mal die Spinne an. Ja. Findest du die gruselig? Kannst du mit dem Ball mal ein bisschen näher und dann sieht man sie besser. Okay, erste Hindernis ist vorbei. Ja, was? Wo muss ich rein? Da rechts. Nach rechts, eigentlich da, ja. Da lang. Ich weiß. Ich hatte jetzt gemeint, du würdest mich verarschen wieder. Nö. In dem Punkt spiele ich fair. Oh, aber das ist ja ein blöder Winkel. Ja, jetzt kommt eben das blöde Schluss hier. Pass auf. Ja. Ich muss jetzt ja hier vorbeischlagen. So, meine Güte, wie mache ich denn das? Ich komme so ja nicht. So, ich glaub, Bande entlang ist fast besser. Ja, das Problem ist einfach nur, wenn ich zu kräftig schlage, fliegt er weg. Und wenn ich zu schwach schlage, kommt er zurück. Ich glaub, so ist besser. Ja, gute Nummer. Hau raus! Ja, so prallt es ja nur links, rechts ab, ja. Ja, eben, der prallt, wenn ich so schlage, dann prallt es ja nicht nach links ab, oder? Nein, aber ich hatte wirklich die Bande mitgenommen. Ja, oder so. Oh. Mist. Ja, wenigstens das hinter mir ist schon mal. Weil ich Ja, habe pass jetzt. auf, nicht zu kräftig schlagen. Eben genau das. Jetzt bist du wieder am Anfang. Das war nicht kräftig. Also Aber ich bin ein Birdie. das mal sehe ich jetzt jedenfalls mal kein Unentschieden. Ich glaube, das Spiel könnte gut an dich gehen. Bin mir auch nicht sicher. Vielleicht, aber vielleicht auch nicht. Wart erstmal ab bis am Schluss. Am Schluss mache ich sicher wieder mehr Fehler. Er ist am Wenn ich Schluss schreck- wird abgerechnet. Ja. Danke. Sicht. Auf jeden Fall, wir machen hier keine Wette, wir machen nichts wegen Oh, Abonnenten. Oh. Oh. Applaus, Applaus. Das war jetzt ein Applaus wert, nicht? Ja, irgendwie schon. Geradeaus, hier vorbei. Also geradeaus selber geht's nicht. Ich glaube nicht, dass es so Ich weiß, aber wenn du jumpt. vorhin gehst, geh immer ein bisschen zurück. Da kannst du nur geradeaus durch die Mitte. Aber nachher, Ja, das war ja. das heißt also, du darfst nicht zu kräftig schlagen. Ach du meine Fresse. Aber vielleicht. Oh, riskier nicht, dass du nicht am Schluss zu nah der Kante. Guard! Danke, du. So, Also- jetzt muss, Du kannst auch zurück an den Start mit irgendwelchen Ja, Tasten, du auch. aber Ja, du auch. Aber nur wenn deine Kugel im Weg steht, das ist ja nicht transparent, die wird sie ja immer wegschlagen. Ja, das ist halt, weil ich Kollision drin habe. Das ist das eigentlich fast ein bisschen frech für den, fies für den Zweitspieler. Merke ich gerade auch. Also für den ersten Spieler, wenn der zweite vor Hä? dem anderen liegt. Ist das Gesicht abgebildet? Schon, hä? Zentral. Ja, ein Auge oder so etwas. Nice. Ah, das ist auf dem Pergament. Auf dem Pergament, ja. Ein Wachs. Ein Wachsstempel. Oger hat sich in Wachs verewigt. So, jetzt da, aber. Jetzt müssen wir Aber an die Pyramide vorbei. Ja, man muss aber irgendwie so. Man kann nicht nur vorbei, sonst man muss so zickzackmäßig dran. So zum Beispiel. Oder wie ich jetzt hier einfach durch die Mitte. Ja, auf der Perspektive ist das go. Oh. Ah, Oh. Roll ein bisschen. Roll, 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 roll. Ah, zu schwach, zu schwach, zu schwach. Puste, puste, puste. Ja, wie denn? Ich kann nicht blasen. Aha. Ich wurde nie dafür ausgebildet. Ja. Ich kann sowas nicht. So, nächste Bahn. Okay, hey, wir sind schon bei Loch 11. Was ist denn das denn jetzt? So vielleicht noch ah, sie sind Portale. Du musst das richtige Portal treffen, Ach so du viel ich noch meine weiß. Fresse. Meistens wahrscheinlich dann ungefähr so das Hinterste oder so. Und dann kommst du da raus und dann Nicht unbedingt. und dann kommst du da und dann irgendwie sowas. Habe ich noch in Erinnerung, bin aber jetzt nicht mehr ganz sicher. Aber die Schwierigkeit ist eher mal überhaupt eins zu treffen. Es könnte aber auch die Mitte sein. Weißt, Ja. was ist mit meiner Kugel passiert? Die sieht so grün aus. Ist das schlecht? Was? Ist das schlecht Haben wir eine geworden? Symbiose begonnen? Das war jetzt schwach. Ja, du hast das erwischt. Der zweite. Nein, nicht schon wieder zu schwach. Ah. Ja, oh, was? Was war Und das schon jetzt? auch noch irgendwie mit Schwung aus, oder was? Ja, aber wohin ging es denn? Ich habe jetzt auch nicht geachtet. Nein, zu Ja, weit. doch, vielleicht gar nicht so schlecht, oder? Ach so, es spielt keine Rolle. Man muss einfach einen Topf treffen. Na toll. Eben stehe ich genau vor dir. Soll dir helfen? Wir können eh nichts machen. Außer du kannst mich natürlich reinschieben. Gilt es aber als Schlag für mich dann auch? Na, also jetzt, wie gesagt, wenn du jetzt würdest ins Loch fallen, was jetzt dein Schlag, also wenn jetzt der erste Schlag, Nummer 1 Schlag gemacht hast, ist Hole in One für dich. Deshalb könnte es vielleicht gar nicht. Ah. Da viel Spaß, Mann. Ja, jetzt komme ich ja wieder zurück hinter dir. Aber wo müssen wir eigentlich hinfliegen? Okay, dann ist oder viel stärker, dass man viel Ja weiter eben, aber wohin müssen wir? Und da kann man ja nicht. Ja, aha. Aha. Ah, Mist. Ich glaube, es ist über den ersten Töpfen da. Ah. Ja, gerade über uns. Okay, dann mach fertig, dass ich auch fertig kann machen. Ja, einmal Boggy. Da geht's Boogie Woogie. Boogie Woogie. Ach du Madonna mia, was ist denn jetzt hier wieder los? Müssen wir hier nach links? Wahrscheinlich. Wieder Nein, wir müssen durch komplett. den Kessel? Ja, ich denke mal, wenn du einen guten Schuss, Hä? guten Schlag machst Ja, aber und dann weiter? und dann so hoch und dann kommst du wieder. Nein, warte mal. Fahren wir denn da runter? Ah, warte, okay. Dann in den Topf und Ah, von dem wir da- Topf entweder in den oder in den da. Also eigentlich relativ schmackes, Glück aber nicht zu viel, oder was? Nein, nicht zu viel Nein, aber Schmackes. jedenfalls sehe ich das, muss ich sagen, interessant, dass sie hier kein Hindernis hingestellt haben. Danke. Hä? Ui. Das war knapp. Ja, Würde ich mal definitiv. Also ich brauche doch ein bisschen mehr Schmackes. Hey, was Hä? denn? Okay. Wieso springt die Kugel nur geradeaus und nicht weiter? Ich hasse Vulkan. Ja, aber du schaffst das sicher beim ersten Versuch. Nein, aber Aber wieso? Bei dir geht es gleich automatisch hoch und rüber? Aber bei mir? Ui. Jetzt. Okay. Okay. Ich hasse Vulkan. Ich hasse Vulkan. Ja, übrigens, kennst du abgesehen von Aarau eine andere Minigolfanlage? Stein, Säckingen oder. Was mal, Aarau kenne ich, glaube ich, gar nicht mal. Ja, da gibt es aber eine verdammt alte. Die sieht gar nicht so schön aus. Ich war einmal mal irgendwo am See. Ach, komm schon. Weiß ich nicht mehr genau, an welchem See, am Hallwilersee vielleicht? Boah, weiß nicht. Deutschland, beim Titisee geht's noch. Ja, da waren wir nicht. Wir waren nicht in Deutschland, wir waren ja nur in der Schweiz. Und da hat mir Oh, ich hasse. Eine ganz gut gefallen. Da war auch wirklich schöne Anlage und so, aber das gleich in Aarau, das ist der absolute Witz. Okay. Nein, Aarau sagt gar nicht. Doch, Aarau hat eine in der Telly Center unten, aber das ist ziemlich Ah, alt. Ja, nein, Tennitz. Okay. Nein, jetzt gibt's das noch. Ding, Augst ist noch. Also das war in der Nähe von Augusta Raurica da. Ey, komm jetzt. Ja, die Fratze. Also ich glaube, da müssen wir wirklich auf Unentschieden tendieren hier langsam. Wirklich, man macht nur ganz klein wenig und der fliegt gleich immer übers Loch. Die Physik hier, das stimmt. Ja, zeig mal deine Zähne, Faski. Okay, meine Zähne sehen so aus. Ja, Aha, endlich. Ah. Na toll. Nein, also der Augst finde ich nicht schlecht. Sieht noch nett aus. Stein ist ja Nicht auch so. recht Ich habe doch ganz sanft. Zu sanft. Nein, Minigolf Vulkan ist bei mir immer der Horror-Element. Keine Ahnung. Ja, aber trotzdem. Ich möchte einfach hier einlochen. Aber er springt jedes Mal über das verdammte Loch. Ich möchte gern wissen, wieso. Aber es. Oh, Spinnennetz. Okay, jetzt ist es vorbei. Oh, sogar. Eieieiei. Mehr als 12 Schläge kann man nicht machen. Und eben das verdammt. Okay, was haben wir denn hier? Ja, ich auch wieder nur so an den vorbei und dann hui und dann hui und dann. Aber, Und dann hier rein. Aber da musst du auch wieder vorbei. Also, ich glaube, es wie abprallen macht keinen Sinn, hä? Ja, zwar vielleicht hat der abprallen und damit er der da, ups, kommt. Da brauchst du aber so viel Energie. Ich glaube, mach sowas. Ah ja, doch, gefällt mir. Dass er gerade ein bisschen rückwärts rollt. Ja, könnte auch nicht schlecht sein. Oh, sogar bitte. Ja. Ja, wir sind gleich. Ja. Da geht's irgendwo noch leicht nach oben hier. Was ist das da hinten? Was ist Im das denn für eine Hintergrund? komische Ambiente hier? Ich dachte, es soll hier Halloween sein. Aber irgendwie habe ich irgendwie das Gefühl, dass ich hier die ganze Zeit irgendwo anders bin. Also, ha, okay, wir könnten jetzt drüber über das Hindernis, aber dann Ja, aber die natürlich Farbe steht natürlich, dass du nach hinten nicht zu. schlägst. Das ist eben das Loch 16 da hinten. Okay, so nicht. Aber gut auch. Besser als Jetzt ist schräg, das würde einfach ich sagen. Der Witz ist jetzt einfach nur, ich sehe jetzt gar nichts. Mit V Wie schauen kann man halt. zurückscrollen? Okay. Also. Ui. Nein. Siehst du, Faski, eben so kannst du dann nachher ausgleichen. Weil ich einfach immer die ganze Zeit hier daneben schlage. Ja. Du fährst gut an und lässt stark nach, meinst du? Ja. Kenn Gut. irgendwoher. An deine Ex-Freundin. Oder an dein Liebesleben allgemein. So, was haben wir da Was ist das nächste? denn jetzt bitte? Hä? Wie soll. Ah, okay, ist Wir wenigstens. müssen so. Aber wie? Wie Also wir. kommt das denn rüber? Genau so. Ja, wieso nicht? Okay, es hat noch Parts dazwischen, okay. So, ui, der war ja auch fast schon drin gewesen. Ui. Nein! In aller Ewigkeit jetzt. Ah, schon denkt man ihn jetzt. Oh, du bist jetzt noch nicht auf. Das ist jedes Mal auf deine Kugel abgeprallt. Weißt du das? Ja. Okay, Kollision einmachen ist nicht schlecht, aber ups. Auch recht fies. Ja. Vor allem für die, die danach kommen. Ui, ja. Aber wieso wird dich immer am Start zurückgeworfen? Du bist nicht am Start. Ui, ah, nein. Ah. Aber ich bin jetzt aus dem Bahn. Ja, nützt mir einfach bloß nichts. Doch. Jetzt kannst du direkt. Ja, ich könnte gerade ausschlagen. Aber jetzt bin ich bei dir. Hallo. Eieiei, du darfst ja gar nichts geben. Hey. Ja, wie sagst du, aber wenn du zu wenig gibst, dann fällt es runter. Oh, ah. Und wenn du zu viel gibst, dann fällt es auch runter. Aber ich muss sagen, Minigolf macht dann wirklich langsam aggressiv hier. Aggressiv macht mir das. Oh. Die können noch etwas hören von mir. Ja. Das war so gut und dann am Schluss. Ja, nein. Eben am Schluss, hä? Spannung steigt. Oh, Ja. oh, wow. Drin! Geschafft! Endlich! Interessant. Nein. Korrigiere bitte. Wie SpongeBob. Oh Ah, la endlich. La. Doch noch geschafft. Ja. Ach du meine Güte, was ist denn das jetzt wieder? Und was sind wir jetzt da schon? Loch 15. Wir können einerseits hoch, aber da gibt es ja Hindernisse. Okay, aber es gibt zwei. Es gibt zwei Löcher. Also Ja, das das finde ich ist auch unfair. Aber was ist denn jetzt einfach? Eigentlich nur mal unten durch. Oder oben durch wegen dem Schwung. Aber dann geht's jetzt. Ja, aber wenn du zu stark schlägst, fliegt's weg. Dann machst du unten Beim durch. anderen ja auch. Also es wird ja. einfach davon ausgegangen, dass es davon weggesch... Ja, okay, nein. Okay. Aber dann ist es wahrscheinlich da jetzt wirklich am einfachsten, wenn man ganz von Anfang immer schießt. Weil jetzt ab da irgendwo. Oder jetzt gerade einfach reinmachen. Hui! Aha. Siehst du, oh. genau das habe ich gemeint. Bleibst du oben? Also, ich weiß jetzt nicht, man kann zurück zum Start, aber ich weiß jetzt nicht, ob das dann als Schlag zählt. Ich versuche es gleich mal von da nochmal. Ja, tschüss. Kamera Ah, da ist rein! eingelocht. Danke, Kamera, dass du mir nicht gezeigt hast, wie geil ich bin. Ah. Hä? Ja, was denn? Hä? Was? Ist jetzt also offiziell oder was ist jetzt los? Hä? Und jetzt? Hä? Was? Kannst du bitte deinen Schlag beenden? Hä? Kannst du bitte mal deinen Schlag beenden hier? Bitte Du wie? musst einlochen. Okay. Hä, du bist schon. Okay, jetzt hängt's oder was? Na toll, so endet mal. das Spiel also. Was ist, wenn ich zurück? Oder F? Oder kann man das Level neu starten? Im Level, weil. Also du machst das Loch neu starten, glaube ich. Ne? Ja. Weil ich kann jetzt nicht mal R oder F drücken. Was ja eigentlich zum Resetten ist. Und Ach Escape? nein. Ja. Auf Level neu starten? Ja, das ist Loch 1. Keine Ahnung. Dort wollen wir die Punkte. Aber was wir, Also wenn es jetzt nicht weitergeht, schauen wir mal die Punkte-Tabelle und dann ist halt leider da vorzeitig Schluss. Ja, beim Ausgleich beim 15. Loch, also mal unfair. Also das war jetzt ein etwas geisterhafter Abschied hier. Also tastaturmäßig kann ich jetzt da nicht drücken. Wollen wir es ausprobieren? Warte, nein, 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 nein. Nein, warte schnell. Ah, oder. Ja, die Werte kann man dann anschauen, wenn wir es jetzt wollen. Mal kurz. Ah, okay, das ist gar nicht das. Dann muss es irgendwo nebeneinander sein. Besser, nein, auch nicht. Warte schnell. Nein, aufgehen. Nein, es ist mit irgendeine Taste, wo ich aber jetzt auch nicht. Lass mal. The Escape plus, nein. Shift, nein. Control, Leertaste auch nicht. Oh, ja, das gibt's halt, hä? Ja. Ja, wäre es hier Muss da. man wirklich. Probieren wir das Level neu starten. Vielleicht ist das Loch gemeint. Nein, Level Neustart ist Loch 1 und dann haben wir aber kein Ergebnis. Also kann man das irgendwo? Ja, da müssen wir also unentschieden werden. Das kann man doch nicht. Doch, können Wir wir. haben jetzt schon das erste Spiel unentschieden, kann ich jetzt nicht. Ah, Das da. Ah, ich lieg's Wir nicht machen so schnell. unentschieden. Okay, Tabula. Dann machen wir jetzt also sieben Schläge vor dir. Wir machen unentschieden. Nein. Ich wäre viel weiter, hätte ich das, nicht, das blöde Loch nicht gehabt, da mit dem Ameisenhügel. Ja. Aber machen wir trotzdem Level neu starten. Probier's mal aus. Ja. Aber eben, das ist. Sonst haben wir jetzt die beste Liste gesehen. Glückwunsch schon mal dazu. Ja. Aber eben, das ist Loch 1. Aber eben, das Ah, zählt nicht. sogar Nein, wir so. müssen tatsächlich alles von vorne anfangen. Okay, gut. Das heißt Howie. also, es gibt nochmal eine Revanche. Ah, trotzdem Glückwunsch für das nicht gerechtfertigte Gewinnen, weil ich hatte jetzt ja geschlossen aufgeholt. Ja. Das kann ich leider nicht akzeptieren. Wir müssen aus dementsprechend die Revanche nochmal so ansetzen. Ja. Aber vielleicht in einer anderen Sportart, oder wollen wir nochmals hier nochmals eine Revanche? Das werden wir, glaube ich, sehen, oder? Also meinst du jetzt für eine Weil wir haben noch hier die Mine? Tempel, wir haben die Minen. Mine sieht ja auch ein bisschen Winterland. düster aus. Also wie wirst du das Winterland? Sieht auch nicht schlecht aus. Ja, Winterland ist so mega Halloween. Ja, jetzt nicht für Halloween, einfach beim nächsten Mal. Ich glaube, wir machen jetzt für heute Schluss. Was meinst du? Ja, okay. Ja. Machen wir doch. Können wir es leider nicht ändern, Leute. Das Spiel endet also wieder unentschieden. Wegen technischer Probleme mit Faski seine Kugel. Technisches Grau. Oder wie ist das gegangen? Ja, pff. Du bist ja eingeloggt, aber die Kamera ist ja nicht gefolgt. Du weißt mir jetzt nicht, ob das jetzt das Problem war, ob es jetzt die Computer wusste, dass du auch schon eingeloggt hast. Das war jetzt irgendwie komisch. Ja, also, Also, ja, da muss man sagen, für meinen Blickwinkel, ich habe eingeloggt. Es hat geklingelt. Ja, definitiv. Aber das können die Zuschauer selber entscheiden oder auch du von mir aus noch deinen Senf dazugeben, aber das Was heißt übrigens mein Senf? Ich gebe meine Ketchup, meine Mayonnaise, meine Samurai-Soße und Chili-Soße nach Müllerin-Art dazu, aber nicht meinen Senf. Okay. Ja, aber wirklich, das ist wirklich doof. Wegen der Eitel Loch können wir es also da nicht Ich glaube, man kann auch nicht einfach nur das Loch anwählen, man muss ja von Anfang an. Auch eine Frechheit. Aber gut. Nein, da kann man nicht anwählen, gut. Level End. Gut, also endet es wieder so unentschieden. Ah. Ja, ich hatte dich jetzt auch gewinnen lassen, also. Ja. Das glaubt jeder hier. Also gut. Aber das wird erst nach meinem Urlaub sein, ne? Okay. Du gehst jetzt beim Morgen. Urlaub mal zuerst trainieren mit dem Einlochen. Meine Freundin ist da in diesem Punkt sehr anständig. Ich habe das Sex gar vor der nicht. Ehe. Ich habe gar nichts das. Was? Kein Sex vor der Ehe, du, äh? Ja, tschüss zusammen. Ja, also Paui und Faski sagen jetzt auf Wiedersehen. Jetzt muss ich erstmal Faski ein bisschen die Meinung geigen. Wegen dieser privaten Sachen hier. Privat? Aha. Okay, also dann. Also sagen wir was. Ciao. Ciao Faski, zusammen. du. Ja, ciao. Auf Wiedersehen.